kleiner Frosch hockt in seinem Teich, denkt, ist das Leben hier ein Seich. Tag für Tag in der Kloake mit den anderen Fröschen quaken. So kann ich nicht glücklich werden, es muss doch Gottfried Stutz auf Erden Sachen geben, die einem haben. Über so ein gewöhnliches Leben nach ein paar Tagen nachdenken, voller Zweifel und Bedenken, sagt er zu den Artgenossen. Ich muss fort, habe ich beschlossen, es nützt nicht immer nur zu klagen, das Glück kommt nicht, man muss es jagen, dreht sich um und hüpft davon. Er ist nie mehr rumgekommen. Im Teich wird seither spekuliert, was mit ihm echt passiert. Ab und zu bringt er Forellen neue Gerüchte, werfen Wellen. Eine sagt, der böse Drache heige ihn grilliert im Rachen. Und eine zweite, die will wissen, er hat sich zum Prinz küssen. Zwischen Pech und zwischen Glück liegt normalerweise ein Stück Zufall, wo man nicht steuern kann. Man kann gewinnen, kann verlieren. Doch wenn nie ein Risiko eingeht, wird nicht wirklich froh. So wie all die anderen Frösche, die den Durst nach Glück nie löschen. Gäng im gleichen Tümpel hocken, wo sich gern verlocken von der Trägheit dieser Dumpfen, wo sie schliesslich drin versumpfen. Unser Frösch ist vielleicht gestorben, vielleicht hat er das Glück erworben, doch egal was ist passiert, er hat's immerhin probiert.